So, willkommen zurück und herzlich willkommen an alle diejenigen, die jetzt neu zu uns gestoßen sind. Zu unserem nächsten Vortrag darf ich ganz herzlich begrüßen Frau Dr. Janine Zölkau. Sie ist Oberärztin in der Klinik für Geburtsmedizin hier am UKJ. Und thematisch geht es jetzt um die allerjüngsten Listen to your heart, was die Herztöne des Babys im Mutterleib verraten können. Bitte schön. Ganz lieben Dank und guten Abend. Der Abend schreitet voran. Wir nähern uns der tatsächlichen Nacht, auch wenn es ja schon länger dunkel ist. Und das passt thematisch ganz gut, weil Geburtshilfe findet nun mal nachts statt. Und auch die Forschungsideen und die vielleicht auch manchmal ein bisschen kruden Gedanken, die man braucht, um sowas zu denken, die passieren halt auch nachts. Deswegen passt das sehr, sehr gut. Ich werde nicht singen, versprochen, auch wenn Sie jetzt vielleicht schon ein Lied im Ohr haben. Keine Sorge, das ist kein Tinnitus, das ist einfach nur eine Erinnerung, die Sie da haben, sondern es soll heute um das Herz gehen, um die Herztöne. Und was ist ein Herz? Das Herz ist ein Organ, Sie sehen hier mal ein Schema davon, ein ziemlich schwieriges Hohlorgan, eigentlich die Pumpe, was das Blut durch unseren Körper transportiert. Es gibt zwei getrennte Hälften, eine rechte und eine linke, jeweils einen Vorhof und eine Kammer. Und damit das gut funktioniert, wenn das Herz schlägt und das Blut wirklich immer in die eine richtige Richtung fließt, sind dazwischen halt Klappen eingebaut. Das können Sie sich vorstellen wie so Ventile, Rückschlagventile, wenn Ihr Wasserhahn zur Waschmaschine in die eine Richtung pumpen soll, aber bitte das Wasser, wenn es kaputt geht, nicht rückwärts laufen soll. Dafür gibt es diese Klappen. Und damit das alles in der richtigen Reihenfolge passiert, also immer schön erst die Vorhöfe kontrahieren und dann die Kammern. Dafür hat das Herz ein eigenes Stromnetz und das sorgt dafür, dass die Muskelzellen des Herzens das genau in dieser Reihenfolge und Rhythmik machen. Und wenn das Herz gesund ist, dann geht das immer in dieser Reihenfolge, Vorhof, Kammer, die Klappen öffnen und schließen sich dabei. Ein erwachsenes Herz tut das bei Herzgesunden je nach Trainingszustand, wie wir heute gelernt haben, so zwischen 60 bis 80 Mal pro Minute. Und das, was uns die Töne macht, ist nicht der Strom, den können wir nicht so gut hören. Das, was wir tatsächlich hören können mit unseren Ohren, wo auch der Begriff Herztöne herkommt, das ergibt sich aus der Mechanik des Herzens. Also zum einen aus den Füllungsgeräuschen, wenn das Blut einströmt und rausfließt, oder eben auch, wenn die Klappen sich schließen. Das, was Sie vielleicht klassischerweise kennen aus der Werbung oder aus wunderbaren Arztserien, dieses Dup-Dup, Dup-Dup, das sind diese zwei Herztöne, die wir klassischerweise hören mit dem Stethoskop, auch als Symbol unserer Zunft. Es gibt ehrlicherweise noch zwei weitere, die kann man aber gar nicht mit dem Stethoskop hören, dafür braucht man so Mikrofone. Manchmal bei bestimmten Erkrankungen oder auch bei Kindern kann man noch einen zusätzlichen Ton hören. Und das, was Sie sich jetzt vorstellen müssen für die Herztöne, ist, das Herz fängt an zu pumpen, das Blut strömt ein, dann irgendwann kommt es dazu, dass eben die ersten Klappen sich schließen. Das sind dann die Segelklappen. Die Segelklappen sind die zwischen den Vorhöfen und den Kammern. Und die Kammer kontrahiert sich, dann macht es das erste Dupp. Und wenn das Blut weiterfließt durch die Aorta und durch die Lungenhauptstrombahn wieder aus dem Herzen raus und das Pumpen hört quasi auf für den Herzzyklus, dann geht die zweite Klappe zu und dann haben Sie das zweite Dupp. Und da das, wie wir gerade gesehen haben, durch die Herzströme koordiniert wird, passt das auch ganz gut zum abgeleiteten Herzstrom. Und da sind wir beim ersten Biosignal, dem EKG. Das EKG, was Sie oben in Blau sehen, kennen Sie sicherlich auch als Grafik. Das ist der Herzstrom, der gemessen wird. Und drunter, ich bin gleich still, dann können Sie lauschen, sehen Sie einmal, wo die zwei Herztöne im Vergleich dazu liegen. Das ist die Frequenz eines Erwachsenen, darum soll es aber heute gar nicht gehen. Ich habe das nur mitgebracht, weil es schöner zu hören und langsamer ist. Wenn wir Herztöne von Babys hören wollen, dann sind die schon ein bisschen flotter unterwegs, da muss man ein bisschen genauer hinhören. Das ist einfach eine aus einem Kreissaal live mitgeschnittene Tonaufnahme eines CTGs. Und das, was ich Ihnen heute erzählen will, ist, wie nutzen Ärzte Biosignale? Also dem zu lauschen und das zu hören ist ja ganz schön, aber das jetzt zu bewerten, ob das gut oder schlecht ist, das ist schwierig. Wir brauchen also Methoden, wie wir diese Signale messen und möglichst gut bewerten können. Und die erste Frage, die ich mit Ihnen besprechen will, ist, wie geht denn das? Also es sind Töne, wir haben Ohren. Legen wir einfach das Ohr auf den Bauch und lauschen? Können wir machen. Können Sie mal ausprobieren, wenn Sie die Gelegenheit irgendwo dazu bekommen. Geht nicht so richtig gut.
Und was wünschen wir uns von Messmethoden? Naja, es ist ein Baby im Bauch, wir wollen das auf gar keinen Fall schädigen. Also wir wollen daran, ohne dass wir invasiv werden oder dass wir das Baby schädigen. Es soll schön standardisierbar sein, also dass es nachts um 1 wie nachts um 3 genauso gut funktioniert wie mittags oder am Wochenende. Es soll gut sensitiv und spezifisch sein. Das bedeutet, dass wenn wir was Auffälliges messen, dass es wirklich was Auffälliges ist und dass, wenn wir denken, das ist ein unauffälliger Herzton, dass das dann auch wirklich unauffällig ist. Also die Methode soll gut sein und wenig Fehler machen. Darunter steht noch weitere schwierige Worte, Intra- und Inter-Observer-Variabilität. Das ist wunderschönes, komplexes Deutsch für ich soll das Gleiche messen, wenn ich das Gleiche zweimal messe und ich soll das Gleiche messen wie Sie, wenn Sie das mit der Technik messen. Also das soll einfach gut messen. Und im besten Fall messen wir nicht nur Dinge, damit wir sie messen, wie wir bei André Scherer gelernt haben, sondern eben auch, damit sie uns was sagen, was relevant ist für die Klinik. Und die Geschichte der Herztonaufzeichnung und Schreibung in Deutschland ist noch gar nicht so alt. Ich finde das immer recht spannend, auch für die Studierenden, die manchmal das Gefühl haben, ach, das haben bestimmt schon die Hebammen im Mittelalter gemacht, irgendwie ein Stethoskop genommen und die Herztöne zu hören. Nee, das erste so richtig Belegte kommt aus Göttingen, ein Herr Wrissberg, der irgendwie versucht hat, die Herzbewegungen zu hören. Dann gab es zeitlich mal einen kurzen Ausflug nach Frankreich. So richtig los ging es nämlich erst 19. Jahrhundert mit Herrn Lenec, der so ein Holzstethoskop erfand für die Erwachsenen. Und die erste, so sagt man, bewiesene Erzählung von wirklich gehörten Herztönen mit einem Stethoskop war gar kein Arzt. Es war der Vicomte de Kergaradec, der sich als interessierter Adliger so ein Stethoskop in Paris gekauft hat und das auf alles draufgehalten hat, was ihm vor die Nase kam. Da war auch eine Schwangere und der hat gesagt, in dem Bauch, das hört sich irgendwie an wie ein Herz. Verrückt. Ende des 19. Jahrhunderts erfand dann dieser Herr in Frankreich ein spezifisches Stethoskop, um eben den Bauch nach Herztönen des Kindes abzusuchen. Und dieses Instrument, in ein bisschen anderer Optik, war sehr, sehr lange im Einsatz. Also die Mode änderte sich, das Ziel blieb das gleiche. Bis eines Tages Herr Professor Später Hammacher, damals in Düsseldorf, wirklich ein Mikrofon nahm und auf den Bauch legte und sozusagen das erste CTG damit baute. Und erst später, so in den Ende 60er Jahren, kam dann der Doppler dazu, also die Technik, mit der wir das heute tun. Und im Nachgang hat dann wieder ein Essener Kollege einen Bewertungsscore dafür entwickelt. Und inzwischen haben wir da halt unterschiedliche Scoring-Systeme für. So, und wie machen wir das nun in echt? Nehmen wir noch so ein Holzrohr oder vielleicht eins aus Metall oder rennen wir mit Mikrofonen rum? Es gibt die schon, diese Hörrohre, Pinarstethoskope, intermittierende Auskultation, das findet man bei uns. Muss man echt gut lernen, ist absolut nicht einfach. Lernen die Hebammen in der Ausbildung, ist eine hohe, hohe Kunst, muss man sagen. Wir können das im Ultraschall eben mit dem Dopplerverfahren, da messen wir quasi den Blutstrom in den Gefäßen oder auch die Bewegung des Herzens, darüber kann man Herzfrequenzen bestimmen. Und solche Dopplerschallköpfe sind eben auch zum Beispiel in kleinen Geräten, sogenannten Doptons, verbaut, wo man dann entweder diesen Ton, den wir eben gehört haben, hört oder auch die Herzfrequenz gleich als Zahl ausgespuckt bekommt. Und für alle von Ihnen, die schon mal mit Schwangeren, Geburt, Mutterschaftsvorsorge, Kreislauf, wie auch immer zu tun haben, das, was unsere Standardtechnik ist, ist halt das CTG, also die Kardiotokographie, aber da ist auch nichts anderes drin verbaut als ein Doppler-Ultraschall. Und das sind alles Techniken, wo wir wirklich die mechanischen Bewegungen und Geräusche des Herzens messen in irgendeiner Art. Es gibt ja aber auch die Elektrik. Man kann theoretisch die Herzfrequenz des Kindes auch über den Strom messen. Wie Sie es vielleicht vom Hausarzt kennen, wenn Sie Ihre Klebchen fürs EKG kriegen, so können wir den Schwangeren auch Elektroden auf den Bauch kleben und versuchen, die Ströme des Herzens des Kindes zu messen. So sieht das, ich sage mal, antikeste Gerät aus. Die sind moderner, auch ein bisschen fancier als so ein System, was man aufklebt, ohne Kabel. Das ist das, was gerade in Entwicklung ist. Man kann auch versuchen, jetzt kommt tiefes Physikwissen, über jedem Strom baut sich ein Magnetfeld auf, das Magnetfeld zu messen und darüber die Herzfrequenz zu bestimmen. Ehrlicherweise so eine Tonne im Kreissaal, das macht keinen Sinn, das war zu Forschungszwecken. Oder unter der Geburt kann man theoretisch auch so einen Draht an die Haut vom Kindchen dran machen und halt direkt das EKG ableiten. Worum soll es bei mir aber heute gehen? Häufig ist es häufig. Wir bleiben beim CTG, bei der Kardiotokographie. Und wie schon gesagt, ist das ein System, was Biosignale des kindlichen Herzens über Dopplerultraschall ableitet. Das heißt, in einem Schallfenster stellt es die Herzbewegung, grob gesagt, dar. Und aus der Frage, wie häufig bewegt sich in einem gewissen Zeitraum das Herz,
kann man wiederum die Herzfrequenz zurückrechnen. Und das macht das so 3 bis 4 Mal pro Sekunde ungefähr. Und das, was wir uns dann angucken als Ärzte und Hebammen, ist, wie verändert sich die Herzfrequenz im Zeitverlauf. Was es nicht kann, es ist ja, haben wir heute auch schon gelernt, immer ganz wichtig zu schauen, was kann meine Technik, was kann es nicht. Es kann keine Elektrophysiologie, also keinen Strom, kein EKG messen. Echte Herzrhythmusstörungen gibt es Zeichen für, ist aber kein EKG im klassischen Sinne. So, und ich soll Ihnen ja heute erzählen, was diese Herztöne uns nun sagen, also was wir immer interpretieren, was die Kinder uns da so präsentieren. Und dazu möchte ich Sie ganz kurz in die Basics der Interpretation mitnehmen. Also wir haben hier verschiedene Striche. Ganz oben, das ist die kindliche Herzfrequenz. Sie sehen hier eine Achse, das ist die Herzfrequenz in Schläge pro Minute. Und fängt hier bei 50 an, geht bis 210. Und die Grundherzfrequenz ist die sogenannte Baseline. Das müssen Sie sich vorstellen, wie wenn das jetzt eine Landschaft wäre. Hier ist der Horizont, da gibt es mal einen Berg, hoffentlich nicht so viele Täler. Und das, was die Horizontlinie ist, ist so die Baseline-Herzfrequenz und die soll irgendwo zwischen 110 und 160 liegen beim Baby. Wir schreiben auch immer die mütterliche Herzfrequenz. Dann gibt es hier unten noch sowas, das heißt Kinetogramm. Das erfasst die Kindsbewegungen, ist manchmal ganz wichtig, wenn Sie sich hier zum Beispiel angucken, Herzfrequenz vom Baby geht hoch, Kind hat sich gerade bewegt, macht physiologisch Sinn und ganz unten schreiben wir noch die Wehentätigkeit mit. Bewerten in der Routine tun wir das nach dem sogenannten FIGO-Score. Jetzt ganz basal, wir gucken uns an, wie schnell ist die Grundherzfrequenz, ist das gut, ist das zu schnell, ist das zu langsam. Dann gucken wir uns auch an, das sehen Sie hier links nochmal als Ausschnitt, wie dolle zackelt das denn, wie dolle schwankt das denn? Denn es ist normal bei Ihnen und bei den Kindern auch, dass sich die Herzfrequenz ständig ändert, weil unser Herz muss ja dynamisch reagieren auf, halten wir gerade anstrengende Vorträge, mussten wir gerade 1 Minute irgendwelche Kniebeugen machen oder liegen wir ganz entspannt auf dem Sofa und lesen ein Buch. Wir betrachten auch, ob es herzfrequenzgrößere Ausschläge gibt, sogenannte Abfälle, Dezeleration. Und das Ziel dieser ganzen Übung für uns ist einzuschätzen, ganz grob, geht es dem Baby gut oder hat das ein Problem? Das ist das Ziel der Übung. Wir können damit aber nicht nur etwas sagen über das Herz, sondern weil das Herz auch gesteuert wird vom Nervensystem, nämlich vom vegetativen Nervensystem, auch zum Beispiel etwas über den Reifezustand des Kindes, wie weit ist es entwickelt im Bauch oder zum Beispiel auch, wie doll ist es gestresst, hat es gerade durch die Situation, die es erlebt, ein Problem oder nicht. Und Sympathikus und Parasympathikus kennen Sie grob gesagt. Sympathikus ist das System, was aktiviert ist, wenn wir Gefahr erkennen und uns mobilisieren müssen, vom Tiger wegrennen müssen. Und haben wir den Tiger aber auf dem Grill liegen, dann sind wir eher entspannt, dann ist das das parasympathische System. Und diese Biosignale zu interpretieren, ist eine hohe Kunst und Wissenschaft. Man versucht das seit vielen, vielen Jahren zu systematisieren. Und das ist mit Absicht ein altes Bild in schlechter Qualität, weil es nämlich ganz, ganz viele unterschiedliche Zeichen und Interpretationstypen gibt und man in der Klinik dann lernt, in welcher Situation, mit welcher Frau, mit welchem Kind, welches Muster im CTG vielleicht mehr oder weniger gut für welche Komplikation steht. Sie sehen schon, eine gewisse Unschärfe in der Interpretation ist drin und deswegen sieht das auch tatsächlich manchmal so bei uns im Kreissaal aus, dass das ganze Team vor unserem CTG-Monitor sitzt und versucht, händeringend zu interpretieren, ist das jetzt ein Problem oder nicht, weil es ist nicht einfach so, dass eine grüne Lampe angeht und wir wissen, es ist alles schick oder es leuchtet rot und dann haben wir ein Problem. Solche Fälle gibt es auch, aber dazwischen ist doch auch Interpretationsraum. So, und jetzt fangen wir mal an zu übersetzen. Was sagt uns das Baby im Bauch? Beispiel 1, basale Herzfrequenz ist hier so bei, 115, also im Normbereich. Diese Zackeln, also die Schwankung, die soll zwischen 5 und 25 sein, das passt auch. Wir sehen Veränderungen nach oben, die passen zu der Bewegung, also das, was man so erwarten würde. Und da ist nichts, was jetzt auffällig ist. Dieses CTG würde also als WhatsApp-Nachricht des Kindes bedeuten, alles gut, mir geht's prima, könnt ihr morgen oder irgendwann anders wieder gucken, hier ist kein Problem. Sehr wahrscheinlich zumindest. Es gibt auch andere Muster. Das sieht ganz anders aus. Hier sind wir auch in einer eigentlich normalen Herzfrequenz, 150 unterwegs, aber irgendwie ist das wie ein Strich. Natürliche Systeme sind nie gerade oder eckig. Alles strebt nach Chaos und wer kleine Kinder hat, die extrem. Und warum sollte das bei Kindern im Bauch anders sein? Also Chaos, Durcheinander, viel Oszillation ist grundsätzlich erstmal was Gutes.
Und dann wird man hier so ein bisschen nervös und denkt, na, wie geht denn das weiter? Vieles in der Medizin und auch bei Biosignalen lässt sich nämlich auch darüber lösen, dass man einfach mal abwartet und guckt, wie geht es denn weiter im Signal? War das denn was Echtes oder was ist das? Und bei diesem Kind ging das jetzt so weiter oder auch nicht. Jetzt. Das fing nämlich wieder an zu zackeln und bekam wieder diese Ausschläge nach oben. Und was hier passierte, ist, dass ein Weckversuch gestartet wurde, also dass das Kind geweckt wurde. Das Kind hat Schlafphasen und Wachphasen, die sind ein bisschen kürzer als bei den Erwachsenen. Man sagt so Stunde, anderthalb, dann sollte das von alleine wiederkommen, ob man einen Weckversuch machen muss oder nicht, andere Diskussion. Aber das würde im Kontext jetzt, wenn der erste Teil auch für uns erstmal suspekt wäre, im Gesamtverlauf betrachten, hey Mama, ich habe doch nur ein bisschen geschlafen, ich wollte doch mein Nickerchen machen, warum hast du mich jetzt geweckt? Jetzt kommen schon CTGs für Fortgeschrittene, gib's zu. Wir fangen mal vorsichtig an. Wo ist hier eigentlich der Horizont? Ist der hier oben die Baseline bei so 150? Okay, gerade noch so in Ordnung oder fast 160, vielleicht schon fast zu schnell. Und sind hier ständig Herzfrequenzabfälle? Das wäre ein Alarmzeichen. Oder ist die andere Interpretation, wir sind hier eigentlich bei einer entspannten Frequenz von 120 und es gibt die ganze Zeit Anstiege. Und hier kommt jetzt bei diesem Beispiel zum Beispiel die Bewegung ins Spiel. Wenn Sie sehen, dass das Kind sich immer, wenn die Herzfrequenz hochgeht, hier wunderschön bewegt, dann kann man auch das erstmal aussitzen und verlaufskontrollieren und postulieren, dass das jetzt hier ein sehr sportlich aktives Kind ist. Dieses Kind teilt uns mit, ich habe Herrn Tuta zugehört, ich werde Olympionik, ich mache hier gerade meinen Exercise-Snack, lass mich in Ruhe, ich höre damit auch in einer halben Stunde wieder auf. Und wenn man solche Phänomene kennt, dann kann man Dinge auch aussitzen und abwarten oder eben auch vielleicht erst später intervenieren. Das sieht jetzt wieder ganz anders aus. Das ist auch erstmal eine normale Frequenz. Wir sehen dieses Gezackel gar nicht mehr. Und irgendwie ist da wie so eine Welle, die sich durchzieht. Auch das ist was ein natürliches System nicht tut, wenn es normal versorgt ist und normal schwingen kann. Das nennen wir in der Klinik tatsächlich auch Vogelschwingen, wenn Sie schon mal mit kleinen Kindern diese stilisierten Vögel gezeichnet haben, Vogelschwingen-CTG. Und das ist tatsächlich ein Zeichen dafür, dass das Baby nicht gut versorgt ist. Und dieses Baby könnte uns zum Beispiel mit diesem CTG einfach sagen wollen, Alarm, mein Mutterkuchen macht hier gar nicht mehr mit, denkt euch dafür eine Lösung aus oder holt mich auf die Welt. Schlimmer geht immer. Hier sind wir relativ schnell unterwegs, über den 160. Und auch da ist so eine ganz, ganz feine Grundschwingung drüber. Was der geübte Betrachter inzwischen, sind Sie das ja alle, hier wunderschön sieht, ist auch, dass die Mama in Grün mit über 130 natürlich auch sehr schnell unterwegs ist. Das ist eine sogenannte Tachykardie, also eine zu schnelle Herzfrequenz beim Baby und bei der Mama. Und dieses Kind sagt uns, Mama, mir geht's gar nicht gut, ich habe ein Problem. Es hängt leider wieder ein bisschen, aber ich denke, es kommt gleich. Das kann zum Beispiel, in diesem Fall war es eine Infektion, wo die Mama Fieber hatte und wo auch das Kind schon eine Infektion hatte. Rein von der kindlichen Herzfrequenz kann das aber auch andere Ursachen haben, wie zum Beispiel eine Blutarmut. Und das ist jetzt so das grauseligste Beispiel, da hätten wahrscheinlich auch Sie gedacht, na das ist ja irgendwas ganz Komisches. Da fängt das Kind mit normalen Herzfrequenz an, hat Herzfrequenzabfälle und es schafft es gar nicht mehr, sich auf eine normale Herzfrequenz zu erholen. Das war ein Geburts-CTG und wenn man sowas unter der Geburt sieht, dann bedeutet das für uns Geburtshilfe, holt mich einfach da raus, egal wie, ich muss jetzt schnell aus diesem Bauch raus, weil irgendwas ist. Und das ist die klinische Art der CTG-Interpretation. Wir schreiben Biosignale und wir versuchen, die klinisch zu interpretieren. Was will uns das Baby damit sagen? Aber wir sind ja jetzt fortgeschritten in der Nacht der Biosignale. CTG kann noch mehr. Man kann nämlich jetzt auch Computer und Algorithmen hinzuziehen und das Ganze computergestützt auswerten und diese Variabilität dieser Zacken noch genauer angucken. Und diejenigen, die das erfunden haben, man nennt das auch das Oxford-CTG, die waren in Oxford, und zwar eine sehr schöne Symbiose eines Bioinformatikers und eines Klinikers. Und ich habe mir einfach erlaubt, einen Videoausschnitt mitzubringen, weil es konnte niemand besser erklären, was der Sinn ist, als Professor Redman selbst. I wanted to be able to monitor the progression from normality through to abnormality and get the timing of delivery right. And I realized that could best be done by measuring the quality of the patterns rather than by eyeballing them.
wirklicher Videoclip auf YouTube, können Sie sich runterladen. Er beschreibt, wie er darauf kam, was die Entwicklungsschritte war. Und ich finde, das bringt es ganz schön bei dem, was wir bis jetzt gehört haben, auf den Punkt. Seine Idee war, wieso sollen wir Eyeballing, böse Übersetzung heißt so viel wie draufglotzen, wieso sollen wir nur auf dieses Signal mit menschlichen Augen glotzen, die mal wacher oder müder oder erfahrener oder unerfahrener sein können, wenn es doch ein Biosignal ist, was wir auch einfach ausmessen können und das vielleicht in Zahlen und Grenzwerte übersetzen können. Und das, was die beiden zusammen gemacht haben in einer fruchtvollen Beziehung aus klinisches Problem und methodisches Wissen, ist zu sagen, okay, Abtastrate 3 bis 4 Hertz, 4-mal pro Sekunde, ein so ein Kästchen ist eine Minute, da ist doch viel mehr Information dahinter als das, was wir da sehen, plus menschlicher Fehler, plus Erfahrung, plus und so weiter. Und das, was die gemacht haben, ist einfach die komplette Information mit Computeralgorithmen zu bearbeiten und bestimmte Parameter zu definieren. Der wohl berühmteste davon ist die sogenannte Kurzzeitvariation, der quasi eine Quantifizierung dieser Mikrooszillation im Signal ist. Und wir kennen das heute in der klinischen Anwendung als Oxford-CTG und die beiden haben diesen Kriterien dann eben ihren Namen gegeben. Und ich finde es immer wieder ganz schön, wenn wir über Biosignale und gerade über Herzfrequenzvariabilität sprechen, bin ich ein bisschen stolz als Geburtshilfe, weil wir eine Fachdisziplin sind, die dieses Verfahren in der klinischen Routine anwenden. In der Leitlinie zum Management der Wachstumsrestriktion, also einer Erkrankung, wo der Mutterkuchen nicht mehr gut arbeitet und das Kind sukzessive schlechter versorgt wird, ist unser klinisches Problem, den richtigen Ausstiegszeitpunkt zu finden. Natürlich wollen wir nicht, dass der Mutterkuchen gar nicht mehr funktioniert und das Baby im Bauch im schlimmsten Falle verstirbt. Auf der anderen Seite wollen wir die Frau möglichst lange schwanger lassen, damit das Kind doch noch im Bauch reifen kann oder auch vielleicht doch noch ein paar Gramm zunehmen kann. Und dazwischen den richtigen Ausstiegszeitpunkt zu finden, nicht zu früh, nicht zu spät. Dazu gab es eine große Studie, ob nicht bestimmte Parameter wie Doppler-Ultraschall oder eben auch CTG und diese KZV Kriterien dafür sein können, dass wir diesen richtigen Mechanismus und Zeitpunkt entdecken. Und lange Rede, kurzer Sinn, das hat geklappt und das hat so gut geklappt, dass es für uns im klinischen Management in der Leitlinie integriert wurde, dass wir diese Kurzzeitvariabilität im computerisierten CTG als ein echtes, greifbares Tool von klinischer Biosignalanalyse in der Bewertung dieser Situation nutzen können. Und ganz zum Abschluss darf ich mich bedanken, weil ich die große Ehre und das Vergnügen habe, diese Arbeit, die bei uns an der Klinik dazu geleistet wurde, initial von Professor Heuer und Professor Schneider, da habe ich promoviert, das übernehmen zu dürfen. Und was wir inzwischen tun, ist auf CTG-Basis diese computerisierten Analysen fortzusetzen und unter bestimmten klinischen Fragestellungen dahingehend zu befragen, ich sage es mal ganz plump, warum sollen das nur bei der frühen Wachstumsrestriktion funktionieren? Warum sollen wir damit nicht vielleicht eine Infektion des Kindes vorhersagen können? Oder bei anderen Erkrankungen, Komplikationen. Weil wir haben eine Technik, die wir sowieso jeden Tag anwenden und wir gucken uns nur einen Teil der Daten an. Wieso sollen wir nicht probieren, ob die Zusatzinformation, die in diesem Signal steckt, nicht auch unter anderen Fragestellungen sinnvoll ist? Und dabei hoffe ich, dass ich in der Zeit geblieben bin und bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Ganz herzlichen Dank für den schönen Vortrag. Ich kann mir vorstellen, es gibt Fragen. Wir haben genügend Zeit. Auch nicht. Oder auch nicht. Noch ist Zeit, doch ist Zeit, ja, jetzt kommt jetzt eine Frage. Gab es schon Bestrebungen, Ausgaben der Signale irgendwie auszuwerten? KI-gestützte Auswertung, ja, sehr guter Ansatz gibt es. Es gibt tatsächlich auch Netzwerkanalysen zu solchen, also tatsächlich KI-gestützte Netzwerkanalysen als bioinformatischer Ansatz, dass man versucht, da bestimmte Parameter raus zu integrieren. Und das, was gerade passiert, ist, dass sich viele Menschen, die sowas tun, zusammenschließen, ihre Datensätze versuchen zusammenzuwerfen und zu homogenisieren und darüber Parameter zu identifizieren. Das, worauf es dann klinisch hinauslaufen soll und muss, sind entweder so einzelne Parameter, die ganz klare Grenzen haben, weil nachts um 2 wird niemand anfangen, irgendwas zu rechnen und irgendwas. Dann muss da eine Zahl stehen und man weiß, über 3 ist gut und unter 3 ist schlecht. Das ist Medizin. Oder, und bei den Kinderärzten kennen wir das als sogenannter Hero Score. Die Frühchen werden auf der Neointensiv ja mit EKG verkabelt. Da ist das ein bisschen einfacher zu messen, muss ich sagen. Und da gibt es ein Tool, wo die Infektionen des Kindes an abnehmender Herzfrequenzvariabilität zeigen konnten. Und die haben das so gebaut, dass der Algorithmus dahinter automatisch rechnet und wirklich eine Ampel gebaut haben. Rot, doof, gelb, pass auf, grün, in Ordnung. Und die haben eine Studie gemacht, ob, wenn sich das verändert und man passt das Management an, ob man Septitiden, also Blutstrominfektionen der Kinder früher erkennen und besser therapieren kann. Und die haben gezeigt, dass
weil es bei den geborenen Kindern sogar weniger Mortalität, also weniger Kinder gestorben sind. Aber so weit sind wir mit diesem Ansatz nicht antenatal. Ja, gibt es noch weitere Fragen? Ja, Christian. Für den neuen Vortrag. Wie wichtig sind eure Daten, die ihr sehr früh erhebt, für das spätere Leben? Also auf Deutsch, wenn man mit dem guten Herz anfängt, hat auch später das Herz oder sehr gut. sind da die Zusammenhänge? Prima. Genau, das ist ein Konzept, was es gibt, die sogenannte Barker-Hypothese, also nennt man auch fetale Programmierung. Der Mensch im Bauch lernt anhand der Bedingungen, die im Bauch sind, was ist normal, worauf muss ich mich draußen in der Welt einstellen. Klassisches Beispiel, Mutter hat Zucker, ist viel Zucker beim Baby, Kind lernt, viel Zucker ist gut, höhere Wahrscheinlichkeit für Diabetes im weiteren Leben. Klassische Programmierung. Und sowas passiert auch, wenn im Bauch die Stressachsen schon angehen. Und das ist gerade ein Prinzip, was wir kennen, zum Beispiel auch wenn wir Stresshormone geben den Schwangeren, zum Beispiel bei der antenatalen Steroidgabe, Sie kennen es vielleicht als Lungenreife, da sieht man dann auch langfristige Veränderungen eben der Kinder. Es ist dann aber eben ein Abwägen zwischen relevanter Mortalität, Morbidität oder eben vielleicht Langzeitprägungseffekten. Aber ja, die intrauterine Umgebung programmiert, was das Kind später an Risiken oder Chancen mit haben wird. Und das ist auch einer dieser Überlegungen der Truffle-Studie gewesen, zu sagen, wir haben hier einen Parameter, der letztlich, ganz plump gesagt, die Stresssituation des Kindes mit beurteilen kann. Ja. Wir haben noch Zeit für eine letzte Frage, falls es noch eine gibt. Wenn nicht, dann bedanke ich mich nochmal ganz, ganz herzlich für den tollen Vortrag und würde jetzt einfach sagen, in der nächsten halben Stunde haben wir einen Stream aus Krefeld. Wenn Sie wollen, können Sie gerne hier bleiben, den verfolgen oder eben auch draußen nochmal sich ein bisschen was anschauen. Der Titel ist, ich sage es mal ganz grob, KI für Omas Alltag. Das sagt, glaube ich, schon alles. Also es geht um das Thema KI als Lebenshilfe sozusagen. Ja, entscheiden Sie sich, schauen Sie sich an oder suchen Sie uns draußen.